Audax Randonneurs Alemannia. Das ist nun der zweite Teil vom 600 Kilometer Brevet zum Legoland in Billund. Wir sind also auf dem Weg von Kiel zum ersten Checkpoint in Ronshöft, immer noch vor Flensburg, und fahren in sehr großer Gruppenstärke jetzt durch die Nacht. Immer noch mit relativ viel Wind von der Seite. Zumindest für die Nächte ist ja in der Regel ruhiger, aber bei uns blieb es doch recht windig. Und so ging es für uns in Doppelreihe mit recht hohem Tempo weiter durch die Nacht, Auto leer, auf kleineren landwirtschaftlichen Wegen. Und das Durchschnittstempo ist wirklich hoch. Wieder wild. Hier ist so viel Wild, was uns vor die Nase läuft. Also sind immer noch auf dem Weg nach Flensburg. So schön, so in großen Trupp da durch die Felder, Wiesen und Wälder zu rauschen, auf diesen kleinen Straßen, wo außer Wildkontakt ab und zu sonst niemand ist. Nur ein langer Zug von Rennradfahrern. Sind also gleich in Flensburg. Mal gucken, ob sich da ein Stopp ergibt. Denn die nächsten beiden Checkpoints, da ist nichts, was man kaufen kann. Da hoffe ich mal, dass wir hier gleich kurz einen Stopp machen. Da ist es. Flensburg. Also Start war ja um 20 Uhr. Und haben jetzt 105 Kilometer in 3 Stunden 45. Dazu muss man ja auch noch die Fähre abziehen, die wir da gefahren sind. 10 bis 15 Minuten wahrscheinlich. Und dann geht es jetzt hier runter zum Hafen. Rollen wir im hohen Speed durch Flensburg.
Nun geht's zum Hafen runter. Am Ende der Flensburger Förde. Es werden aber die letzten Meter in dieser großen Gruppenstärke sein. Die nächsten beiden Checkpunkte haben ja keinerlei Verpflegung, das sind ja direkte Plätze am Strand, sodass jetzt einige hier einkaufen wollen und damit ja, zerlegt sich da die ganze Gruppe. Und es werden dann kleinere Gruppen gebildet, die dann weiter durch die Nacht rauschen. Rote Welle hier. Allmählich wird es auch kühler. Was haben wir eigentlich für eine Uhrzeit? Wir haben jetzt Mitternacht haben wir. Eine rote Ampel nach der anderen. Das ist jetzt die Innenstadt. Unten am Hafen. Das letzte Mal, dass wir das Nachtleben erleben, in Flensburg jetzt Wechsel von Freitag auf Samstag die Nacht, wo ja die ganzen Partygänger noch unterwegs sind. Den Rest der Strecke, wenn wir nachher in der Nacht, wenn wir durch Städte kommen, einfach nur noch leere Städte vorfinden. Ja, der innere Teil von der Flensburger Förde mit einem schönen Traditionshafen. Aber jetzt gibt es nicht viel zu sehen. Also der Stadtteil hier, vielmehr Flensburger Hafen ist das, ganz unten mit einer schönen kleinen Innenstadt in Flensburg. So, ein paar machen Pause, der Rest will weiter. So, rein kommt man wohl nicht. Und 10 Kilometer noch bis zum ersten Checkpoint. Und die Gruppe hat sich doch ziemlich zerlegt. Eben an der Tankstelle. Man konnte nichts einkaufen. So. Ein kritischer Blick, aber das ist auch alles zu. Nee. Nun müssen wir richtig haushalten mit unserem Wasser. Eine Buddel habe ich leer. Ja, schon recht wenig, also 0,7 Liter Flüssigkeit getrunken jetzt in irgendwie 105, 107 Kilometer grob. Bei einem Tempo, was so ja vielleicht 3,40 auf die Distanz war. Und er mit seinem Liegerad, der zischt hier so locker vorbei. Also die Gruppe macht wieder Tempo. Die letzten Kilometer bis zum CP1.
geht es jetzt entlang der Flensburger Förde Richtung Osten. Also rechts kann man da aufs Wasser gucken. Sieht man jetzt hier nur nicht. Also wir haben es auch kaum gesehen. Erst recht nicht durch die Brillen. Das hier sind Seezeichen, die sind direkt am Wasser, aber da sieht man nichts von. Ganz unscheinbar am schwarzen Wasser der Checkpoint Nummer 1. Und die Farbe der Tür soll mal aufschreiben. Zumindest die mit der Brevet-Karte fahren, mit der analogen. Oh, gleich mit Bank. Ja. Sind also nun bei Kilometer 127 um 0:30 Uhr. Und weiter geht's. So, jetzt geht's zur Abenraer Bucht. Nach Abenraer. Start zur Etappe 2. Weiter Richtung Norden entlang der Ostsee. Und da werden wir dann im frühen Morgen ankommen. Das Ganze in kleiner Gruppe. Weiterhin mit viel Tempo. Ich werde später nachher die Gruppe fahren lassen, weil ich das dann auf die Distanz nicht mehr weiter mitfahren will. Aber bis zum Morgen bleiben wir zusammen. Einen Liegeradfahrer haben wir dabei. Manchmal bin ich ja dem hinterher gefahren, also bringt überhaupt nichts. Der macht keinen Windschatten. Das ist ein Apenra an der Apenraer Bucht. Ich weiß nicht, ob man das auf der Kamera sehen kann. Also 1:45 bei Kilometer 151. Jetzt einmal durch die kleine verschlafene Stadt Apenra. Und eine kleine Pause. Und jetzt auch präparieren für die Nacht, ein bisschen was anziehen, Beinlinge, Armlinge. So. Einmal Umziehpause und ein bisschen was gegessen hier. Ja, nun wird es auch langsam kalt. 150 Kilometer haben wir jetzt. Mal gucken, was wir für eine Zeit haben. 2 Uhr. 150 Kilometer in 5 Stunden 50. Weiter durch die verschlafene Stadt Apenra.
Mal zur Abwechslung durch beleuchtete Straßen fahren. Und im Konvoi dann nachher über die roten Ampeln. Da ist eh nichts mehr los. Und der fiese Anstieg auf so einem nervigen Kopfsteinpflaster mit ordentlich Steigung. Ja, Und da verlieren in der Regel immer irgendwelche Leute irgendwelches Zeugs, weil da alles schön durchgeschüttelt wird. Und weiter hoch. Im kleinsten Gang habe ich mich da hochgequält. Zum Glück war die Abfahrt nicht auch noch Kopfsteinpflaster. Ja, war ein langes Stück da hoch. Und danach geht's wieder ein bisschen bergab. Kleiner, schmaler Weg. Und so fahren wir in unserem kleinen Trupp zusammen mit einem Liegeradfahrer weiter über die Straßen. Das Ganze mit richtig schön Speed. Es wird mir über die Distanz aber nicht so gut tun, dass ich hier weiter mitgehe. Aber es macht Spaß. So durch die Nacht zu rauschen. Ist ein schönes Erlebnis. Und interessant wird dann die zweite Nacht, wenn dann die richtig massiv Müdigkeit und andere Probleme dann dazukommen. Und dass man auch bei den Mitfahrern merkt, dass die so ein bisschen Richtung ihrer Grenzen gehen. Noch ist der Po frisch genug und genug Energie im Körper, den Speed jetzt aufrecht halten zu können. Jeder rast hier in seinem Trott
Unterhalten wird sich nicht mehr so viel. Nächstes kleines Städtchen. Haderslev ist das jetzt, 3 Uhr nachts bei Kilometer 183. Dann geht's am Hafen lang. Nur dass man nichts sieht immer noch. Alles zu dunkel einfach. Jo. Wieder raus in die Dunkelheit. Über Felder, Wiesen, glatte Straßen. Weiter mit ordentlich Tempo. Aber für mich wird sich das bald deutlich reduzieren. So, der könnte zu uns gehören, hat ein Rafa-Shirt an. Das wird jetzt richtig hell wieder. Dämmerung setzt hier ein. Halb 4 bei Kilometer 197 in Jelsminde. Sind jetzt also ein Drittel der gesamten Strecke gefahren. Mensch, CP zweimal mit so ein bisschen Licht. Und zwar das hier mal schwarz, das Meer. Da kann man direkt mal was sehen. Kontrolle Nummer 2 bei Kilometer 199 in Jelsminde. Jetzt sollen wir Briefkästen zählen. Hier muss das genau. Hier ist das. Ja. So. Wie viele Briefkästen? Genau, 6 plus 1 ist immer noch so geblieben. So, alles andere als spektakulär. Der Checkpunkt Nummer 2 liegt halt hier an der Bucht. Ja, sonst war das immer hier stockdunkel, wenn wir kamen. Aber da sind wir früher gestartet. Ja, der wird bestimmt gleich weitergehen, bevor uns kalt wird. Boah, da sehe ich mich. Ach, sorry. So. Bei mir gibt es Nudeln aus dem Körbchen. Wollen wir weiter? Ja. Wir können ja bei der Tankstelle gleich sonst anhalten. Ja.
Weiter geht das. Tankstelle wollen ein paar. Hier ist bald eine. Da gibt es nochmal einen Stopp für Verpflegung. Und dann geht es zum Legoland. Da werden wir diesmal ja bei Tageslicht dann ankommen. Und ja, danach ist dann der nördlichste Punkt, der 3. Checkpoint. Knapp unter 200 haben wir nun. Ja, wenn man kurz steht, dann wird das schnell kalt, weil man schwitzt. Also ich habe zumindest geschwitzt, die Sachen sind feucht. Ende Teil 2. Schönen Dank fürs Zuschauen.